Das kann das Ergebnis sein, wenn man betrunken Auto fährt. So erging es einem 19-jährigen Suzuki-Fahrer am Samstag. Gegen 15 Uhr war der im Albenstocker Ortsteil Sosa auf der Blauentaler Straße unterwegs. Eine Rechtskurve wurde zum Verhängnis. Da kam der junge Mann nach links von der Fahrbahn ab, überschlug sich und landete schließlich in einem Bach auf dem Fahrzeugdach. Auf diesem Weg wurden auch zahlreiche kleinere Bäume umgefahren. Die Feuerwehr kam zum Einsatz und befreite den Mann aus seinem Frack. Verletzt musste der Fahrer in ein Krankenhaus gebracht werden. Dort aber wurde dessen Alkoholfahne entdeckt. 1,24 Promille zeigte das Gerät der Polizei an. Nun wird wegen Trunkenheit im Verkehr ermittelt. Der Führerschein wurde erstmal sichergestellt.